Eine Sache habe ich nie verstanden, findet Nemo. So, ich habe Nemo gefunden. Hallo, ich bin Nemo. Ich bin Nemo, ich bin lieb, ich bin voll nett und so weiter. Aber nie verstanden habe ich eine Sache. Warum muss man Nemo finden, ja? Und was reicht davon? Erklär mir das, Nemo. Ja, es ist folgendes. Ja, es ist einfach so passiert, dass ich total beliebt bin. Und ich habe voll viele Fans und so und ich bin voll beliebt. Und so scheiße. Halt deine Fresse, du kleiner verdammter Wichser. Du kannst mir erklären, was du willst, Nemo. Es ist vorbei. Es ist einfach Ende vorbei und aus. Vollidiot. Scheiße, wie schön du breitst. Nemo, glüht. Nemo, Nemo, glüht. Glüht, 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 glüht. Aber weißt du was? Wohin gehören Fische hin? Ins Wasser. Und deswegen muss Nemo jetzt auf jeden Fall eine Runde mal schwimmen gehen, oder nicht? Was hält der denn mal davon? Ach, dann zerfällt der schon. Oh, das ist natürlich, verdammt, nochmal gesagt, schade. Ich wollte dich gerade ins Wasser schmeißen, da wo du hingehörst. Ach, tut mir wirklich rein für dich. Geh weg.